So, ich han die gholt, sind sechs Blöcke gsi. Ich hab gern so Goldflözen. Ist geil. Boah, yeah, Slime, Slime, Slime. Ah, Slime. Ich habe lieber Lust, mit dem Schwert da rumdingseln. Slime Ball, Slime Ball. Oh nein, Fackeln habe ich genug. Ah, Leute, schaut mal. Ich tue jetzt meine Maus ein bisschen umpositionieren, dass ihr mein Klicken nicht mehr so laut hört. Ah, ja, geht weg. Geht weg, Mann. Ui, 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 ui. Geht weg. Ich will nur eure Bälle. Ich will Slime-Eier. Dam, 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 dam. Bam, einfach rasch 24 Slime Balls. Ich will mehr, ich will mehr. Und eben die Slime Balls brauche ich dann für die Tränke, glaube ich. Und da bin ich sehr interessiert. Los, kommt! Tschuk, tschuk, tschuk. Tschuk, tschak, tschuk. Tak, tak, tak. Oh. Ah ja. Das ist so freudig. Aber ich gehe zuerst noch rasch etwas fressen, bevor sich die aufplatzelt. Uhuhuhu. Zombie. Komm, regenerier dich. Ja, ich glaube, auf normal geht das viel länger. Ja, sinnlos. Ich bin Spartaner. Ich kämpfe da in der schmalen Gruft, schmalen Passage gegen Hunderttausende von Perser-Schleim. Persische Schleim mit Xerxes. Ja, feinem Xerxes. Xerxes Schleim. Los, wird mehr. Das ist so geil. Jetzt müsste ich dann irgendwie so etwas einbauen. Ja, keine Ahnung was, so. Eben so blaue Schleim wie der Äderwelt, die so katapultieren und nachher fallen sie ab und wenn man so schadet, dann teilen sie sich selber immer. Dann gehen sie immer selber kaputt. Oder, ja, ich weiss auch nicht. Teilen sich? Ja, nein, nicht. Pff, viel wahrscheinlich auch nicht. So herzig. Also das ist gut. Die Farm ist okay. Bin sehr zufrieden mit der. Jetzt ist noch eine Spinne. Die locke ich doch grad mal an. Hey Spinne! Hey Spinne! Wie leck bist du blöd. Ja, Better Glass Mod tue ich nicht rein. Habe mich informiert mit meinem Video und man muss selber immer das Texture Pack ändern und ich habe nicht Lust, jedes Mal dort zu machen, weil der Green Ray X5, er macht mir immer wieder ein neues. Und ich habe keine Lust, dort jedes Mal wieder zu ändern, wenn er gerade ein neues rausgebracht hat. Das ist mir dann ein bisschen zu viel Mühe. So. Ja, dann bin ich huere faul. Gut. Pistons. Was muss ich? Ich glaub, Schalter muss ich für das nehmen. Hä? Also, ja, zum Basteln selber meine ich jetzt. Wie gesagt, ich hab's einmal gemacht und austestet, zum schauen, wie's ist. Und je einen nebeneinander, einen mit einem Slimeball, den ich grad mal hatte, und einen ohne. Und Von da wäre eben Better Glass Mod wäre huere geil. Also eigentlich wäre er überall geil, aber du, ich kann es im Moment nicht machen einfach. Gell? Und was kann man sonst mit den Slimeballs machen? Egal. Ich mache jetzt eine rasche Pause und gehe rasch schauen. Ja. Die fülle ich jetzt da noch rasch rein. Die Eier. Jetzt, weißt, ich kann das eh so ganz füllen und das geht dann recht lang und die Hühner lösen sie mir selber aus. Oder auch nicht. Muss es in der Mitte sein, nicht, oder? Hä? Wieso? Aha, das ist der Fehler gewesen, aber es ist gleich nicht gegangen. Und ich hole mir dann gerade noch Cleanstone oben. Gut, eben so geht's auch. Ja, Logo geht so. Und jedes Mal, wenn dann ein Huhn drauf kommt, löst es aus. Das mache ich da noch eine Fackel hin, dass da sehr attraktiv ist für die Hühner. Weißt du grad, nein, ich mach's grad so. Oder? Machen wir da noch ein paar Fackeln, dass sie auch eher da hinten kommen. Wo ist der Zombie denn? Egal. Also, nichts. Ich gehe rasch anschauen auf Minecraft Wiki, wie das Rezept geht, und wir sehen uns gleich wieder. Bis dann. Gut. Ja, ich weiss wieder, wie es geht. Oh, jetzt habe ich das andere gar nicht angeschaut. Welches andere? Ja, ich weiss auch nicht, ich habe irgendetwas anschauen. Ich weiss grad nicht mehr was. Egal. Also, für das brauche ich Eisen, Cobblestones und normales Holz. Normales Holz habe ich da oben, das hätte ich auch da unten gehabt, aber ich nehme lieber das da oben noch. Und ich muss sowieso auch Eisen holen. Wie viel mache ich mir? Ja, pff. So viel ich kann, oder? Nein, ich mache jetzt mal einfach einen Stack Klappepistons. Was brauche ich? 4, glaub ich. Ah nein, ein Stack geht gar nicht. Ich brauche noch Redstone so viel. Geh du mal weg. 1, 2, 3, 4 sind's, glaub ich. Ich nehme mal mehr mit. Ich mag grad nicht denken, morgen früh. Dann Wood. Ja, alles will ich eben auch nicht brauchen. Aber 3 Stacks brauche ich unbedingt. Also muss ich alles brauchen. Gravel, weg. Hallo? Ja, dann geht's halt nicht so, wie ich will. Ah, Schieferstein weg. Feuerstein meine ich. Ich muss gleich noch unten Holz holen. Hä? Back, back, back. Nein, noch 7 Kohlen. Was machen die 7 Kohlen? Fackeln. Nein, ich habe genug Fackeln im Moment. Ulule. Und ein Slime-Stack lassen wir auch mal noch da. Also das Stack ist ja kein ganzes Stack. Gut. Holz brauche ich noch ein bisschen, Redstone brauche ich noch ein bisschen, aber das habe ich gerade da unten an meiner Leiter noch gesehen. Lange in dem Fall nicht ganz für alle. Hehe. Wäre auch schon cool, wenn's da mehr drinnen wäre, aber egal. Das nehmen wir da. Ja, jetzt haben wir aber zuerst noch die Redstone dort unten. Wäre geil, wenn da hinten ein Zombie würde spawnen. Und zwar grad dort unten hat's Redstone. Ja, wahrscheinlich langt es eben nicht für einen Stack, aber das ist egal. Ein weiterer auch noch. Ja, okay, doch, es langt definitiv für einen Stack. Das habe ich gar nicht mehr erinnert, ich habe nur noch das da gewusst bei den Leitern. So, so. Was ich mit denen mache, ich habe keinen Plan. Ich will es einfach mal haben und dann mal schauen, vielleicht kommt mir eine coole Idee oder irgendeine Schrift oder pff, weiss es nicht. Ah, ein bisschen wieder. Vielleicht habe ich sogar noch irgendwo Redstone rumliegen gehabt und habe es einfach nicht gesehen. Kann auch gut sein. Oh, Schäfli-Farm habe ich vergessen. Die will ich auch noch machen. Oder anfangen zumindest mal. So, ich denke, das langt jetzt schon eigentlich. Egal, man kann immer noch ein bisschen brauchen. Ah, ja, für den Dispenser brauchen wir sowieso noch ein bisschen mehr. 10. Ach, nimm die auch noch mit, komm. Jetzt muss ich extra wieder runterrennen. Gut. Tap, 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 tap. Kuckucks. Gut, gehen wir die Pistons machen. Plopp. Jetzt ist das klar. Ah ja, 4 hätte gelangt. Jetzt gerade irgendwie nicht mehr vor mir gesehen. Jetzt ist das so gewesen, oder? Genau, und dann setzen wir das noch oben drauf. Genau. Hey, ich weiss nicht, das erste Mal, als ich Minecraft gespielt habe. Oh, nein, den brauche ich nicht. Das erste Mal, als ich Minecraft gespielt habe, habe ich 2 Slimeballs gehabt und habe Minecraft Wiki noch nicht gekannt und dieses und so, weißt. Ey, ich habe so gefarmt und gesucht nach diesen Slimes und einfach keinen mehr gefunden. Ich habe einen Pissen mit klebriges Zeug gehabt. Und jetzt stellen wir einfach locker flockig so einen 64er Stack her. Ja, voll easy, weißt, ist normal für mich. Oh, ja, da kommst du. Ja, da kommst du. Ja, da kommst du. Ja, da kommst du. Hat er nachher nochmal heimgetönt irgendwie? Aha, ja, Logo. Das sind die, wenn wir das Teil auslösen. Hab Cleanstone da. Das ist schon ein bisschen geschissen, hä? Oh. Ja, eben, die Dispensers. Ich laufe immer wieder ein bisschen dran her, gell? Und das nächste Mal machen wir die jetzt wirklich fertig, also beide. Das haben wir jetzt fest vorgenommen. Und ja, ich werde nochmal ein bisschen umstellen und schauen, wie das geht. Bis dann, peace.